Hello guys, good afternoon everyone. So we are now here in a small, ano ba to? Sa maliit na na airport. We are now in a small airport in this place. So as you can see guys, nasa stop ako. Ang ganda, ang cute oh, tingnan mo, kita mo yan. Tingnan mo oh. Ang ganda ng no, ang ganda ng pag nila. So, ang ganda ng style. O, ayan. So, at doon naman guys, ang McDonald's sa unahan at ang mga gasolinahan. So, ang ganda yun sa taas, oh. Yung nila, kumbaga paliparan nila, yan. Galing, Oh. Sa taas yung kanilang, parang yun, dyan yung guardhouse nila, nagbabantay. Uy! Tingnan nun, Sig! Yan, malapit na maglanding. Yan, maglalanding. Ay, naglalanding na nga. Uy, naglanding. Oh. Wow, galing naman. Oh. Naglanding. Kailang hindi na makita kasi dun sila sa likod eh. Lumipad uli. Is das weitergeflogen? Ah, cool. Uy, deine Schuhe, bitte, Schatzi. Schade. Sayang, hindi ko nakuhanan. Ich hab's nicht. Ja, und dann, weißt du, wo die Worms sind drinnen. Oh, yan oh. Kasi pag may butas-butas yung kalsada, eh. Ganda talaga ng tingnan mo. Siya believe, guys, Schatzi. Tingnan mo naman yung anhinger niya, yung kanyang Di ba? Cool, oder? Yeah. So, bisschen noch. Er hat sich aufgeregt, weißt du warum? Weil ich habe gesagt, wegen meinem Internet. Aber er hat sich gleich sofort aufgeregt. Was soll ich tun? Ja, es ist für mich kein Problem. Ja, will nicht, dass er da ist. Na, das hat er nur falsch verstanden, weil ich habe ja gesagt, er muss fahren, weil er braucht eine neue Wohnung. Und er muss das verstehen. Weil ich kann ja nicht, man kann nicht eine neue Wohnung haben, gleichzeitig die Führerschein, das ist zu viel. Auf einmal, wenn du da rein, hör auf, wenn deine Schuhe drinnen wird nass. Nein. Nein, sie sind wasserdicht. Ja, trotzdem. Weißt du, wird schmutzig, das ist neu gewaschen. So, hier, Schatzi, ein bisschen her. Aber wirklich cool. Kaya naglanding yung So, wir fahren noch bis dorthin und dann wird zurück. So, ang lapad-lapad dito, grabe. So, gehen wir dort ein bisschen eine Runde noch. Ein bisschen dort. Wohin? Da, ein bisschen bei der gerade und wieder zurück. Nein, bis zu der Absperrung. So wenig, wirklich?